Ich glaub, ich hab sogar recht, ha? Könnt ein Bossfight sei. Super, un wer stört? Oh Gott. Öffnen Sie die Tore. Un der Typ da vorne is ein Übersoldat. Un der steckt enorm viel ei, gell? Oh ja, passen. In den Schädel. Alter. Der hat einen Granatenwerfer. Der liegt ja schon, ha? Der liegt noch nicht. Der steht noch. Aber jetzt liegt er. Knappe Angelegenheit. Brauch ein Medikit. Ah, er da oben hat. Ja, wart einmal, Baum. Jetzt komm ich. Auf sie mit Gebrüll. Wo sind die? Da oben springt er rum. Scheiße, war nix. Oh Gott, eine Granate. Jetzt is eine fiese Sau, ha? Das war nix. Das war der erste. Und das war der zweite. Oh, was möcht denn der da? Haben wir noch mehr, ha? Jetzt wart einmal. Ich glaub, dass es unten noch ein paar Medikits gibt. Weg das. Oh. Ja, den hat's zerlegt, ha? Sitz dich bloß hin. Und halt die Füße statt. Auf jeden Fall herrscht jetzt wieder Ruhe, gell? Die Frage is bloß, wie lang? Öffnen Sie die Tore. Welche Tore? Das da unten, oder? Wahrscheinlich das größte. Ja, Baby. Was tust denn du da? Oh Gott. Ja, wart einmal. Ich muss auch mal nachladen. Oh Gott, wie legt denn sie? Mit gespreizten Beinen, Baby, reiß dich bloß zusammen. So ein Ferkel, ha? Jetzt muss ich. Oh, ein Nachttopf. Was einer? Jetzt muss ich da uff. Ja, schau dir mal das an. Wow. Wer stört? Keiner. Den hab ich auf jeden Fall getroffen. Gleich mal in Deckung gehen. Wer schießt? Er schießt nimmer. Er hat seine Waffen weggeworfen. Der streikt jetzt. Da fliegt eine Granate durch die Gegend. Wart einmal, das kann ich feiern, gell? Da fliegt er, seht das? Zwei getroffen. Oh, Deckung. Ganz gut. Das geht ja ganz schön heiß her, gell? Awwer mit dir. Hey, wie die owwerfliegen. Ich muss jetzt, pass auf, ich muss do umlaufe. Awwer wie? Ab durch die Mitte. So schnell wie möglich. Un glei in Deckung geh. Ich muss nämlich do den Schalter betätigen. Wo san die? Einer schreit noch. Ja, wo schreit er? Jetzt schreit er nimmer. Die Scheiße. Ja, herrscht denn jetzt a Ruh, ha? Jetzt muss ich mol do dran. Oh Gott, sie kemmen. Jetzt hab ich erst einmal mein Schild aktiviert. Da können sie mich von hinten net erschießen. Scheiße. Aber mein Schild hilft natürlich net gegen Granaten. War eine blöde Idee. Alter, was tut das, ha? Etwas. Ein Facelifting. Ich befürchte, dass ich gleich nimmer leb, gell? Scheiße, ich bin gleich tot. Wo is die? Da drüben haben wir Medikits. Ich muss da ummi. Deine Granatenkatapulten, Baby. Ja gut. Nimm er noch mit. Es gibt einen Nachschlag. Oh, Scheiße. Moment einmal. Granate. Hey, Medikit. Ja, hab ich's bald, hä? Ich glaub, ich hab's. Ein bissel aufräumen da. Jetzt muss ich, glaub ich, grad noch. Was muss ich machen? Hab ich schon, hä? Eine Granate! Alter, geh her da. Ich bin fällig. Öffnen Sie die Tore. Ja, sind die jetzt sofort, hä? Das möcht ich schwer hoffen. Schau, die faule Sau da oben da. Der hängt ab, seht das? Haben wir denn noch ein Medikit? Da haben wir's. Gott sei Dank. Ja gut, dann tät ich sagen, ich geh wieder runner. Ja, wo is denn runnergegangen? Ich glaub, dass ich von hinten gekommen bin, oder? Ja, wie schaut denn da aus? Gottes Willen. Das is ein Saustall. Gehn wir da runner. Der hat sich verlaufen. Der hat sich bloß verlaufen. Ja, pass auf. Das Tor, das war irgendwo da hinten. Nein, das war da hinten. Jawohl, das is sofort. Oh, sie kommen. Leider fehlgeschlagen, Baby. Und da liegt immer noch dieser Übersoldat rum. Schau dir diesen Typen an. 3 Meter groß, ha? Und schau dir mal diesen Ballermann an. Alter. Ja gut, ich geh mal da rein. Der Weg in den alten Tempel. Den hab ich scheinbar noch nicht gefunden. So, es geht wieder aussi. An die frische Luft von Nepal. Wow. Was war das jetzt? Ein feindlicher Sniper. Wer noch? War das alles, ja? Oben an dem Turm. Da unten. Also mal. Den hab ich doch grad erschossen, oder? Und jetzt bin ich Überschütze. Jetzt stellt sich mir die Frage, wie komm ich da rein? Oh. Durch den Schädel. Ja, war's das jetzt, ha? Mit der Vorstellung. Zur Sicherheit mal wieder gespeichert. Ja, was ist denn das da unten? Wow, schön. Jetzt hab ich das Panzerabwehrgeschütz. Das kann nämlich noch äußerst nützlich werden. Aber erst einmal muss ich da reinkommen. Da, was ist das da? In die Hüfte, Baby. Ach so, der Typ hat das Ding abgeschossen. Wow, hast du das gesehen? Ein Übersoldat. Und ich bin gleich tot. Scheiße. Ja, pass auf. Jetzt wird abgerechnet. Und zwar mit dem Panzerabwehrgeschütz. Wo ist der? Wow. Jawohl, er liegt. Weg das. Der steckt drei so Treffer ein. Oder vier, besser gesagt. Ja, haben wir den noch? Ein Medikit, ja? Kommt der? Ein Treffer noch. Ja, kann ich das nicht mitnehmen, ha? Oder am besten zwei. Dann tät ich diese ganze Nazi-Brut aufmischen, gell?